Hallo, wenn ich mir Bilder ansehe, frage ich mich ganz häufig, wie könnte so ein Bild klingen? Es drückt eine gewisse Stimmung aus, es sind bestimmte Elemente in dem Bild enthalten, die mit Geräuschen in Verbindung stehen, Geräusche erzeugen oder eben bestimmte Emotionen hervorrufen, die man auch durch Klänge ausdrücken kann. Und deshalb habe ich mich entschieden, in dieser Richtung auch ein Projekt zu starten. Hier hängt das erste Ergebnis. Es ist von weitem nicht so gut zu erkennen, weil es eine Zeichnung darstellt, eine Skizze von Hieronymus Bosch, die sehr fein dargestellt ist, aber eben auch mit vielen Elementen, wo man zweimal hinschauen muss, um zu verstehen, worum es eigentlich geht. Und dieses Bild klingt. Und zwar ist es nicht nur ein Ton oder eine Klangdatei, die einfach so abspielt, sondern es ist tatsächlich so, dass das Bild klingt. Das Bild selbst ist nämlich auf eine Stahlplatte gemalt und gedruckt. Und diese Stahlplatte hat hinten befestigt einen sogenannten Shaker, einen Elektromagneten, der mit einem MP3-Player verbunden ist, der diese Datei, also diese Sounddatei, abspielt und die ganze Fläche des Bildes in Schwingungen versetzt, was dann diesen Ton erzeugt. Die Datei selber enthält viele verschiedene Sounds und auch Stimmungen, die über einen Synthesizer programmiert worden sind.